Guten Morgen, meine allerliebsten Freunde, hier auf dem besten Kanal auf YouTube, wenn es um Musik geht. Ihr wisst Bescheid. Heute leider ohne meinen Spezialgast Dana Rolle. Sie ist leider etwas beschäftigt mit anderen Sachen, aber sie lässt euch ganz herzlich grüßen. Heute etwas traurig, die Stimmung hier. Ich habe so viele Nachrichten empfangen. Per Instagram DMs und auch in den Kommentaren unter den letzten Videos, die hier auf dem Kanal online gegangen sind, dass die K-Pop-Sängerin Sully leider sehr jung verstorben ist. Sie ist leider nur 25 geworden, Ex-Member von der großen K-Pop-Gruppe FX. Sie wurde tot eben in ihrem Haus aufgefunden und es wird davon ausgegangen, dass es sich um Suizid handelt. Ein sehr, sehr ernstes Thema. Leider auch nicht das erste Mal, dass ich das höre hier in dieser ganzen K-Pop-Thematik, was ich sehr, sehr erschreckend finde. Und ich habe da auch einige Aufklärungen hier bei Instagram DM bekommen, dass da eben sehr viel Druck auf die Künstler dann irgendwie gemacht wird, auch eventuell von den Entertainments auch, aber auch von Fans teilweise und so. Also es ist ein sehr komplexes Thema, das ich jetzt hier natürlich nicht komplett aushandeln kann. Aber ich fand es trotzdem eben sehr, sehr wichtig, weil es ist wirklich sehr, sehr traurig, wenn man überhaupt an Suizid denkt und das dann tatsächlich auch ausführt. Egal in welchem Alter, aber umso jünger, desto schlimmer fast, weil warum soll man so jung irgendwie keinen Sinn mehr im Leben sehen? Das ist schon echt wirklich traurig. Die Vermutung liegt eben auch da, dass sie eben unter ernsthaften Depressionen gelitten hat, die dann wohl dazu geführt haben. Wie gesagt, sie war eben in dieser K-Pop-Gruppe FX. Wir haben hier auf dem Kanal noch nichts von FX gehört, soweit ich weiß. Sie hat sich aber wohl auch sehr stark für Frauenrechte eingesetzt und musste deswegen auch sehr viel Hasskommentare tatsächlich aus dem Internet irgendwie abbekommen, was auch absolut keine schöne Sache ist, und hat sich deswegen 2014 von FX getrennt und sich auf ihre Schauspielkarriere oder Schauspielprojekte dann eben konzentriert. In diesem Zusammenhang haben mich viele Leute auch gebeten, dass ich von ihr den Song Goblin eben mir anhören soll. Und das werde ich jetzt eben so in Angedenken von Sully jetzt machen mit euch zusammen. Und bitte euch, wenn ihr da Leute kennt in eurem Freundeskreis oder ihr vielleicht selber sogar mit Suiziden Gedanken spielt, doch bitte unten mal in der Beschreibung zu gucken. Da packe ich ein paar Links rein, an die ihr euch wenden könnt, die euch vielleicht dann eben auch helfen können bei dieser ganzen Problematik. So, also heute leider ein trauriges Thema, aber ich denke, es sollte man auch einfach mal behandeln und mitnehmen und nicht hier immer nur Happy Time. Und weil wir eben wirklich so deep in dieser K-Pop-Thematik mittlerweile sind, beziehungsweise in der Korea-Thematik, dachte ich, kann ich das Ganze hier nochmal gut für eine breitere Masse dann auch mitnehmen und behandeln, gerade wenn es um Suizid geht und vielleicht irgendwelchen Krankheiten, die infolge von Depressionen oder Depression selbst als Krankheit dann irgendwie auftauchen. So, also heute von Sully der Song Goblin aus dem Jahr 2019, 29.06. Und direkt am Anfang auch ein Disclaimer. This is a story about a person with a dissociative disorder. She is with herself and with 3 other personalities. Auf Deutsch habe ich das Ganze auch nochmal quasi aufgesucht, dass das eben diese dissoziative Identitätsstörung ist, umgangssprachlich vielleicht eher bekannt die multiple Persönlichkeitsstörung, die auch wirklich anerkannt ist als eine Krankheit, was nicht selbstverständlich ist tatsächlich.
Wenn ihr euch dahingehend auch nochmal informieren wollt, macht das sehr, sehr gerne. Also es ist wirklich eine ernstzunehmende Krankheit. Deswegen, ich bin gespannt, wie das Video jetzt hier gestaltet ist und wir gucken es uns mal gemeinsam an. Ich werde mich ein bisschen zurückhalten heute, aber ja. 걔네들은 갑자기 나타났어요, 어느 날. 그냥 연기했던 기억인 것 같기도 하고, 스트레스 때문인가? 아니면, 잘 모르겠어요. 가끔은 정말 그게 나인가 싶기도 하고, 그럼 난 정말 누구일까? 내가 뭘 잘못했나? 그냥 다 끝내고 싶다. 그런 생각을 해요. 끝이요? 글쎄요. 어떤 끝인지는 각자 생각이 다르지 않을까요? 머릿속 규구조구들을 늘어놔 현실 속 늪을 찾아갈 시간이야 나쁜 날은 아니야 그냥 괜찮아 Ja, leider ist der Untertitel jetzt hier nicht so stark. Ich mache es gerade eben nochmal in einem weiteren Fenster für mich auf, weil mich das dann doch sehr interessiert, wovon sie dann hier singt. Ja. Ich weiß nicht, soll ich das für euch parallel auch nehmen dran, aber dann würde es den ganzen Screen hier einnehmen. Ja, fangen wir nochmal hier an. Schade, dass es hier keinen fixen Untertitel gibt. Ja, ist nur der automatisch erzeugte. Ich guck mal, sonst mache ich das vielleicht. Nee, das wird nicht gut aussehen. Gut, ich lese aber parallel hier unten auf dem unteren Screen mal mit. Wundert euch nicht, wenn ich ab und zu mal runterschaue. 머릿속 규구조구들을 늘어놔 현실 속 늪을 찾아갈 시간이야 나쁜 날은 아니야 그냥 괜찮아 꽤나 지긋지긋한 게 사실이야 내 머리를 만져줘 내가 안고 싶은 건 너의 맘이 하얀 안개 까맣게 물들이게 내 방 숨 쉬는 모든 것 뭔가 잘못됐다고 느끼니 나는 여기 있는데 You're free of the carry-all 새하얀 살구빛 just wanna tell you hi 빨간 잠자리 너의 시야를 가려 걱정 마 물들이려 하는 것뿐이야 나는 널 속이고 있어 너의 그 입술 흘러내려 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 내 몸에서 모든 조각 전부 파고들어와 내 머리를 만져줘 내가
드릴게 내 숨 쉬는 모든 걸 뭔가 잘못됐다고 느끼니 나는 여기 있는데 Don't be afraid Just wanna tell you hi 저는 그녀를 이해할 수 있어요. 그녀는 그냥 인사만 하고 싶었던 거일 뿐일 거예요. 모두가 사라질 것 같아요. 모두가 사라지는 게 좋지 않을까요? Ja, ja, also ja, es ist wirklich sehr, sehr traurig, muss ich sagen, wenn man eben weiß, dass diese wirklich junge und sehr, sehr, sehr talentierte Frau sich selbst umgebracht hat, höchstwahrscheinlich. Sehr, sehr traurig. Eben, wie gesagt, ich habe jetzt parallel den Text ja auch nochmal mitgelesen auf Englisch. Es ist auch wirklich eine sehr, sehr, sehr tiefgründige, interessante eigentlich Krankheit. Und Krankheit irgendwie, weiß ich auch nicht. Ja, es wird als Krankheit bezeichnet, sagen wir es einfach mal so. Es ist halt, denke ich, für die Personen, die darunter leiden, am schwierigsten, weil sie auch wirklich, ja, sie sich denken wahrscheinlich, dass sie sich so weit von anderen unterscheiden und deswegen nicht in das System oder die Gesellschaft reinpassen und vielleicht diese anderen Figuren und Charaktere in ihrem Kopf ihnen vielleicht auch wirklich Schwierigkeiten bereiten. Also, dass eine vielleicht eine sehr fröhliche Persönlichkeit ist und die andere vielleicht eine sehr dunkle, die eben zum Beispiel sehr stark eben so Selbstmord und selbstzerstörerische Gedanken hat und so weiter und so weiter. Das kann sich ja es müssen ja nicht nur, sage ich mal, 3 Charaktere sein, es können ja noch viel, viel mehr sein. Es gibt Menschen tatsächlich auch, die damit es schaffen, umzugehen und ihren Alltag sogar damit handeln und arbeiten gehen und so weiter. Deswegen wirklich sehr, sehr interessantes Thema, diese multiple Persönlichkeitsstörung. Ich weiß jetzt nicht, ob Sully selber die genau hatte oder ob sie das einfach nur hier mal darstellen wollte. Weil sie vielleicht Menschen kennt oder doch selbst davon betroffen war. In dem Artikel, den ich gelesen habe und in 2 weiteren stand drin, dass sie wohl eben unter Depressionen litt. Ja, sehr trauriges Thema, wirklich schöner Song und auch interessant, dass sie die 3 Charaktere, die hier in dem Video dargestellt sind, als Goblin bezeichnet. Goblin 1, 2 und 3. Und diese kurze Skit-Part, dieser Intro-Part am Anfang und am Ende, wirklich, wirklich sehr deep und bringt einen sehr ins Nachdenkliche. Und ich fand es auch mal wichtig, sowas auch hier in dem Video auf diesem Kanal mitzunehmen. Und ja, ich hoffe, dass es für euch, wenn es auch nur eine Handvoll Leute ist, vielleicht irgendwie hilft, Hilfe zu holen und damit offen umzugehen, dann würde mich das auf jeden Fall schon freuen. Und ja, dann gab es vielleicht noch einen guten Sinn hinter diesem Kanal. So, Leute, vielen, vielen Dank fürs Zuschauen und ja, wir gedenken an Sully und hoffen, dass das nicht weiterhin passieren muss, solche Geschichten, gerade in diesem K-Pop-Universum. Das ist schon extrem auffällig. Ich habe jetzt so ein paar Theorien und
Sachen schon gelesen, die ihr mir geschrieben habt in Bezug auch aufs Entertainment speziell und so. Da weiß ich jetzt nicht so gut Bescheid und das ist immer dann sehr schwierig. Da will ich jetzt keine Theorien aufstellen, sondern einfach wirklich nur an eher versuchen, da was Positives als irgendwie was Negatives noch mehr irgendwie Leute zu verurteilen oder sonst irgendwas, sondern eher an Sully gedenken, an ihre Angehörigen und Freunde und Bekannten und dass, wenn es eben Leute unter euch gibt, die irgendwie vielleicht ähnliche Gedanken und Probleme haben, dass die da dann eher gucken, dass es einen Lichtblick gibt. Ja? Also, dass das nicht der Ausweg sein muss am Ende. Gut. Also, vielen Dank und bis zum nächsten Video.